Schön, dass du wieder dabei bist und bei dem Video hier. Heute gehen wir mal ganz schnell so ein kleines Problem beim Hyundai 30N an, und zwar die, der Auspuff, der klappert immer so laut. Und ich habe jetzt mitbekommen, man findet wahrscheinlich auch super viele Tutus, das geht auch ganz schnell. Ähm, Die Feder, die habe ich schon neu bestellt, den Link tue ich dir auch in die Beschreibung. Und von der Auspuffklappensteuerung, genau, und das machen wir mal neu. Ich hau mal ganz kurz mein Mic hinten an den Auspuff und gucken wir mal, ob man das hört, das Problem. Und dann fahren wir den mal hinten schnell, wir bocken den mal ganz schnell auf hinten, tauschen das eben aus. Sollte auch ganz schnell gehen. So, dann müssen wir den mal einmal da rauffahren. Es geht auf jeden Fall besser als beim BMW. Beim BMW ging es nämlich gar nicht. Ich glaube, das Klappern hat man jetzt auch gar nicht gehört. Oh, guck mal, sind wir schon ganz oben. Easy. So, 8er Schlüssel sind das. So besorge ich mir mal einen 8er. Okay. So, jetzt zeige ich euch immer, ihr müsst von rechts auf jeden Fall hier unten musst du rein. Und dann siehst du da schon die Klappensteuerung. Das sind 3 Schrauben. Ich gucke mal, ob man das besser gefilmt kriegt. Da seht ihr die 3 Schrauben, den Stecker abmachen. Und dann sollte das eigentlich schon rausgehen. Hier, Sven. Ist das nur auf einer Seite so? Was denn? Mit deiner Klappensteuerung? Ja, Aber er hat auch 2 Auspuffrohre. Was ist das denn jetzt? das habe ich auch nicht verstanden. So, das ist auch Da kein, haben wir eine leise und eine laute Seite. das ist auch kein 8er. Doch. Oh, das ist ein 9er. Oh, ich glaube, da gehe ich jetzt. Oh, das fühlt sich nicht gut an. Hart. Kann das sein, dass es 9 ist? Eigentlich unwahrscheinlich. Also, nicht so. Hä? 9 benutze ich so selten bis gar nicht. Nee. Oh, es fühlt sich nicht richtig an. Hä? Nee. Aber es fühlt sich nicht an, als wenn das jetzt mal eine Minute dauert. Warte. Die Schrauben sind so durchgegammelt. Komm da gar nicht rauf mit der Nuss. Oh, jetzt. Okay, das geht. So viel Zeit haben wir, ne? Deine Frau meckert. Weiß ich nicht. Also allgemein nicht. Weil wir immer auf so eine scheiß Ideen kommen, kurz bevor wir los wollen. Ach so, ja. So. Wo ist denn die letzte? Ich will mich nicht dreckig machen. Da oben. Das ist wieder so ein typisches Schraubenaufbau. Ich immer, ja. Genau genommen hat er gar keine Arbeitsklamotten. Oh. Ja, oder? Es ist mein Schrauberblick. Ja. Okay, das ist die letzte unten noch und dann. Nee. Okay. So, der Stecker muss noch ab. Ich liebe Stecker abzuziehen. Nicht. Ja, es gibt genug Stecker, die sind super. Genug Stecker, die sind scheiße. Ach du Scheiße. Ha. Direkt kaputt gemacht. Was kaputt gemacht? Das war jetzt scheiße. Ja.
Aber die Feder sieht auch ziemlich doof aus, finde ich. Ja, egal, machen wir mit 2 wieder ran und dann muss ich mir dafür was überlegen hier. Hey, wenn das hält, dann hält. Ja, ne? Was mit 3 hält, hält auch mit 2. Okay, also nicht so doll dann rubbeln, die brechen schnell ab. So, ich hole mal schnell die andere Feder. Den Unterschied ganz kurz sehen, den Unterschied. Ich weiß gar nicht. Sieht man den? Warum sieht denn die Feder so komplett anders aus? Ja, die ist, kannst du nicht sagen. Also das ist die Upgrade-Feder quasi. Damit soll es nicht so klappern. Jetzt weiß ich nicht, wie rum das drauf war, ob so oder so rum. Ist das wichtig? Zeig mal eben den anderen. Zeig mal die Feder. Überhaupt nicht mittig. Hä? Ja, ist ja mittig. So, das ist ja ein Schwung mehr. Ja, wo filme ich denn? Ah, hier, so mittig. Ja, so meinte ich auch. Jetzt weiß ich nur nicht, ob so rum oder andersrum. Aber das kann ich dir auch sofort sagen. Warte. So ist richtig. So ist richtig rum. Ey, deine Spiegelfolie-Kacke, ne? Ja, Ist total dämlich zum Filmen. ja, macht nichts. Diese Anti. Also hier haben wir direkt gleichzeitig Gewichtsreduzierung gemacht, weil wir eine Schraube weniger haben. Ja, top. Super, oder? Also, was haben wir wieder trocken gebumst? Ah, scheiß drauf. Das muss reiben. Du machst das schon. Solange es hält, ist es kein Fusch. Hat man das während der Fahrt? Ja, immer. Richtig hässlich. Während der Fahrt, immer ja. So hässlich, dass das manchmal, es war nicht schön anzuhören manchmal. Fühlte sich immer an wie ein kaputtes Auto. Und ansonsten läuft ja wirklich, wirklich toll. Und dann kommt so ein hässliches Geräusch von hinten. Ja, du, das hält auch mit 2. Ach klar. Ich mach den Stecker wieder rauf. Ich krieg, warte. Nee, das kann ich doch. So. Oh nee, das willst du nicht. Ist der schon drauf? Ist schon drin? Weiß ich nicht. Nee. Oh, so einfach geht das auch nicht. Ich bin dafür, du machst einfach auf Dauer auf. Oh, bin ich auch dafür. Das stecke ich mal ein. Das auch. So, wir machen mal den Test. Du musst hier hinten. Warte. Oh. Klappe auf. Ja, funktioniert, habe ich gesehen. Tatsächlich, das ist ganz witzig geregelt, wenn du Gas gibst, in dem Moment geht die Klappe zu. Und wenn du einen N-Modus hast, dann geht die auf, wenn du Gas gibst. Naja, gut, er hat es wieder kaputt repariert. Ich weiß nicht, ich muss jetzt eine Testfahrt machen und dann schauen wir mal ganz kurz, ob das Geklapper weg ist. Vielleicht habe ich das durch die Schraube auch schon kaputt gemacht. Ich weiß es nicht. Naja. Glaube ich nicht. Also es sah auf jeden Fall so aus, wenn es funktioniert. Das war ein super shortes Video auf jeden Fall von uns, ne Svenny? Mhm. Ich habe da noch ein kleines Anliegen an euch. Wenn wir die 500 Abonnenten irgendwie zusammenkriegen, 500 Abonnenten, ich weiß, Sven guckt schon, aber dann habe ich gesagt, fahren wir mit dem Fahrrad von Oldenburg nach Hamburg. Das ist schon eine üble Strecke. Ich weiß noch nicht, ob wir dann wieder zurückfahren mit dem Fahrrad, aber wir fahren auf jeden Fall hin. Ja, das sind 150, 160 Kilometer. Wir beide, also wir machen das auch nicht mit E-Bikes. Also das ist schon mal klar. Also Leute, abonniert den Kanal, falls ihr den Scheiß sehen wollt. Und sollte das irgendwann später zusammenkommen, ja, dann kommt später zusammen und dann machen wir es immer noch. Sobald wir 500 Abonnenten haben, Digi, müssen wir, ich weiß. Also, das war eine shorte Reparatur. Ich halte euch auf dem Laufenden, ob das geklappt hat. Und wir müssen auf jeden Fall demnächst noch den BMW auseinandernehmen und gucken, was da los Sache ist. Alles klar, Leute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao, Kakao. Ja, gut. Wir machen jetzt eine kleine Testfahrt hier.
Und ich muss sagen, die Abgasanlage ist definitiv, ich habe keinen Klappern mehr. Und damit war das auf jeden Fall erfolgreich. Ich muss natürlich gucken, dass das Plastikteil noch irgendwie angeschraubt bekommen. Ja, aber ansonsten kennt ihr das mit den Abonnenten. Wir machen das wirklich. Sven zieht das mit mir durch. Also abonniert und oh, ups, abonniert und folgt uns. Bis zum nächsten Mal. Haut rein.